Pater Markus Reck ist einer der beiden letzten Palutiner in Hofstetten. Zum Kloster gehört ein Waldstück mit einem Dammwildgehege. Die Tiere werden ihm fehlen, wenn er bald in die Schweiz zieht. Denn die Palutiner geben ihr Kloster hier im Bayerischen Wald auf. Wenn du über Jahre Gras gemäht hast, das Korn gemahlen ist gebracht, sie gefüttert, sie kamen, umringten dich, da hast du einfach ein Stück mit den Tieren gelebt. Und das ist eine Qualität von hier, mit Menschen zu leben, mit der Natur, aber auch mit Tieren. Und dass sogar so scheue Tiere fast eine Beziehung mit ihr aufbauen. Ob die Hirsche hier weiterleben dürfen, war lange Zeit ungewiss. Genauso wie die Zukunft der Palutinergemeinschaft. Bis zu 30 Patres und Brüder lebten hier einmal, doch es wurden immer weniger. Vor 3 Jahren erst hat die Gemeinschaft ihr 100-jähriges Bestehen hier im Bayerischen Wald gefeiert. Schon damals stand die Schließung des Klosters im Raum. Und da haben wir einfach gesagt, wir wollen gleich proaktiv rangehen. Wir sehen die Wirklichkeit, es braucht neue Lösungen. Und darum haben wir eigentlich seit 2022 aktiv daran gearbeitet. Hilfe bekamen die Palutiner aus dem nahegelegenen Falkenstein. Von Claudia Rosenhammer und anderen, die das Kloster erhalten wollen. Durch die Klosterauflösung haben einige von ihnen ihren Minijob verloren. So auch die ehemalige Pförtnerin Martina Griesbeck. Zahlreiche Besucher kamen zu Seminaren oder Exerzitien ins Kloster Hofstetten und besichtigten dann auch das Wahrzeichen Falkensteins, die Burg. Ganz allgemein, der Tourismus, der Bekanntheitsgrad, ja, das wird schon ein bisschen abnehmen, denke ich. Ich glaube aber schon, dass viele Menschen Hofstetten vermissen werden, weil es Familien gibt, die schon seit Generationen mit den Palutinern verbunden sind, weil die Oma schon Kontakt hatte zu Hofstetten, die Kinder und die Enkelkinder jetzt wieder, die jeden Sonntag in die Gottesdienste gegangen sind. Es geht nicht nur um die Wirtschaft oder den Tourismus. Das Kloster soll weiterhin ein spiritueller Ort sein, auch ohne Palutiner. Das ist das Ziel der Zukunftswerkstatt. Die beiden Kapellen und das Dammwildgehege wollen sie erhalten. In den letzten Jahren hat die Gruppe versucht, mehr Leben ins Kloster zu bringen. Hallo, guten Morgen, wir sind wieder da. Ehrenamtlich haben sie Kurse, Auszeiten und Meditationen angeboten, damit mehr Leute ins Kloster kommen. Sie haben aber auch nach Kooperationspartnern und später nach Investoren gesucht. Die Palutiner waren in der Zukunftswerkstatt mit dabei. Für mich ist die Erfahrung hier vor Ort in diesen 5 Jahren jene, die der Gründer, der heilige Vinzenz Pallotti, der im ersten Hälfte des 19. Jahrhunderts gelebt hat, eigentlich diese Erfahrung wie er zu machen. Er hat Laien gesammelt, um gemeinsam mit ihnen ein Werk anzustreben. Von den Menschen hier sehen viele das Kloster als ihre geistliche Heimat. Als Ministranten, Kirchenmusiker oder in der Gartenpflege haben sie das Haus lieben gelernt. Die Palutinergemeinschaft vor Ort konnten sie nicht retten. Aber die Zukunftswerkstatt hat im Gespräch mit dem Provinzialat der Palutiner einiges erreicht. Also hier stand auf dem Spiel, dass die Meindelkapelle als sakraler Raum wegfällt. Es stand auf dem Spiel, dass die Hauskapelle profaniert wird, also das heißt alles Heilige raus. Und es stand natürlich auf dem Spiel, dass unten das Hirschgehege eliminiert wird. Und das haben wir jetzt so hingekriegt, dass das jetzt mal so bleibt, wie es ist. Und da sind wir schon stolz drauf. Das Kloster wird verkauft. An wen ist noch nicht bekannt. Doch das Haus kann wohl weiterhin auch ein religiöser Ort bleiben, eine geistliche Heimat. Darüber freuen sich die Menschen aus dem Umkreis, die durch die Zukunftswerkstatt zu einer vertrauten Gruppe zusammengewachsen sind. Das, was mich bis heute immer wieder auch berührt, ist, dass in uns allen eine Hoffnung weiterlebt, obwohl wir noch nicht genau wissen, wie, aber dass irgendwie gut wird. Es ist ein gutes Ende mit einem positiven Fragezeichen in die Zukunft, weil wir halt nicht wissen, wie es weitergeht, also ob wir noch einen Platz haben hier. Aber ich habe ein sehr gutes Gefühl, dass es gut weitergeht und diese Arbeit war einfach schön. Auch wenn die letzten beiden Palutiner ausziehen, es hat sich eine neue Gemeinschaft gebildet. Engagierte Menschen, die ihr Kloster Hofstetten nicht aufgeben wollen.